Intro mache ich einfach irgendwann später. Und dann drücke ich jetzt auf Aufnahme starten. Rein da. Ja, moin Freunde, Jersey68 hier. Was geht? Wir spielen hier heute ein bisschen Left 4 Dead Kampagne mit unserem Bruder Jay. Jo. Und wir gucken einfach mal, wie es läuft, Mann. Das ist mein allererstes YouTube-Video. Peace. Wer mich noch kennt, damals Streamzeiten, Clash Royale, ihr wisst Bescheid, ne? Die kleinen Schlinge. So. Willst du jetzt auch dein Intro machen? Jo Leute, herzlich willkommen beim Baba J. Was geht? Jo, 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 jo. Jo. Herzlich willkommen bei einer weiteren Runde von irgendeinem Scheissdreck, den wir aufnehmen. Das Mal ist Left 4 Dead 2 am Start. Mit dabei haben wir den Tony. Jo. Yo. Er nimmt das Ganze auch auf, eventuell wird es aufgeladen, eventuell nicht. Wenn ja, dann werdet ihr den Link zu seinem Video auf jeden Fall unten in der Infobox haben. Dann könnt ihr auch seine Sicht anschauen. Und ja, lasst ein Abo dort. Voll. Das wäre so viel mal da dazu. Ich würde sagen, wir legen los und wir sehen uns dann im Spiel wieder. Und ich kann erstmal husten, geiler Scheiß. Ah ja, und Leute, falls ihr euch wundert, wieso da die ganze Zeit der Bildschirm so wackelt und ich so scheiße Dings habe, so, das ist, weil. You see? Cool, ja? Aber das Problem ist, dass bei jeder Bewegung, die ich mache, sieht man das auch da auf dem Bildschirm. Einfach zocken, durchdrehen, ein paar Zombies vernichten, Sehr gut. Angst haben und dann wollen wir rein? Ja, natürlich, Bruder. Ja. Moinsen! Kugeln tun weh. Oh. Irgend so ein Freak ist auf meinem Kopf. Oh. Holy shit. Tot, tot, den Mutanten. Oh, schlägt's mich. Bruder, du weißt, was das bedeutet. La, da, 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 la, da, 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 da. Bist du in Leatherface? Oh, da hat mich so ein übelst dicker gerammt. Was ist mit dem, Alter? Oh. Nein, lass mich hier raus. Sehr gut. Boah, von wo kam der denn auf einmal? Kein Problem, Alter. Schön, neue Bombenkotze. Halt still, ich will dich verarzten. Oh, danke schön. Oh, Hey Nick, willst du mich auch vielleicht verarzten, Mann? Hey, danke dir. schön. Ja, ich bin Nick. Hallo? Ah nein, ich bin gar nicht Nick. Hä? Ich hab Nee, hä? du bist Wie jemand heiß anderes. ich? Wie heiß ich? Was ist mein Name? Okidok, let's go out of here. Da kommt was. What the? Au, Ah, okay, wir müssen die Richtung, so wie es aussieht. alles klar. Achtung, da kommt was. Da kommt Nice. gar nichts. Oh shit! Größe, größtes Ding. Achtung. Was soll denn das? Was schmeckt Oh, irgendwas. Ich hör's. Oh, die kommt gleich hier durch die Tür. Hallo Jungs. Oder Katze. Help, help! No, please help! Wir sind da, wir kommen, wir kommen. Ay. Scheiße. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Glaubst du, im Laufe des Spiels gibt es auch so ein Maschinengewehr und sowas? Ja, natürlich. Klar. Mich würde es auch voll interessieren, wie Back of 4 Blood ist, Alter. In etwa so. Ja, ich würde sagen, Back 4 Blood zocken wir ja als Nächstes, oder? Das können wir gerne Left 4 Dead durch. Ja, geil, Ja. Alter. Geil. Es gibt auch Left 4 Dead 3 auch noch, oder? Nö. Hallöchen, wie geht es euch? Ich bin es, Bruder. Sorry. Das ist Desert Eagle! Oh! Ich bin gesandwiched. Nice. Pistolen haben unbegrenzt Munition. Ja, Mann. Ich behalte meine Desert Eagle, alles gut. Oh, Ich Kotze gefunden. Ich schieß die ganze Zeit mit Ding rum. Sag's mir. Genau. Da brennt's. Kann man hier rüberspringen? Hey, ich bin wohl gefallen und ich schaff's hier nicht mehr hoch. Ich helfe dir hoch. Dankeschön, Dankeschön. Kein Problem, Bruder. Jungs, ja. Fotze. Oh, Maschinengewehr, Maschinengewehr. Guck mal. Achtung, da ist irgendwie so ein komischer Kopf. Oha! Hey, Bruder! Wasserfall! Ich seh gar nichts, ich bin blind. Nicht mehr witzig. Von wo ist? Oh, hier, ich hab auch. Oh, geil, Alter. Eben gerade noch darüber geredet. Geil. Von wo? Keine Ahnung. Da rein. Ich schieß hier dauernd auf mich. Entschuldigung. Alles gut. Aua! Ich war's nicht, Mann. Nick. Dieser Vollidiot, der schießt auf uns. Da ist noch einer im Feuer. Warte Hab ihn. nach. Okay, hier lang, hier lang, hier lang. Doch nicht, doch nicht. Yeah! Wow. Da kann ich aber relativ viel, Bro. Bam. Die Fliegenbrille, was? Hinter euch? Hab ihn. Holy shit, Alter. Nice. Rohrbomben nehmen. Okay, endlich ist mal ein bisschen bessere Bildqualität wieder. Jo, man sieht mal etwas. Saugeil. Ah, ab in den Schutzraum. Yeah! Nice, Bro. Tür zu, wenn alle da sind. Nice, Oh, Mann. Erste Runde. Munition. Munition. Hat die meisten Infizierten getötet. Oho. Ja, du bist die ganze Zeit mit so einfach ein Barbar geworden, oder was? Kettensägen-Massaker! Einfach Wikinger. Bruder! Muss sein! Gut. Was ist denn das? Ah, Muni. Alter, Nick! Ich hab noch einen Verbandskarte. Nick ballert mich einfach ab. Da rein. Bist du tot? Einfach so. Nein. Was macht denn der? Er Alles ist gut einfach mit dir? er ist ein Nuttensohn. Das macht er. Bang, bang, you know? Bang, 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 bangity bang, said a bang, bang, bangity bang, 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 bangity bang, said a bang, bang, bangity bang. Ja, Alter. We're heading the right way to the mall. Hi. Bye. Jungs, ich bin gesandwiched. Nice. Oh Mein Gott. Irgendwo die Vielleicht muss ich halt. Zukunft. Hä? Wow. Was ist da jetzt auf einmal los? Wow. I need somebody help. Hi. Was soll das denn? Okay, ich lass dich vorgehen. Ja, lass. Ich gehe ruhig vor. Go, go, Tony Ranger! Oh, guck mal, Benzin. Wir gehen zum Lachen in den Keller und wir trinken Terpentin, Terpentin. Oh! Au! Arschloch. Pumpgun. Sehen alle genau gleich aus, what the fuck? Ja, ist ja gut. Brum, brum. Leute, das ist übrigens nicht Discord, das ist vom Spiel. Das sind die Benachrichtigungen, die machen auch so blöd. Ah, warte. Oh. Okay. Chainsaw Massacre! Yeah, kommt der. Yeah. Über die Tonne. Hier ist ein Katana, Alter. Oh, Yoshimoto! Onegaishimasu! Komm her, du Fettsack. Oh, Oi! oh. Cool. Oh, hier ist ein Sniper sogar. Ey, die schießt mich einfach tot. Ja, die war das, genau. Das ist ein riesiger Dreckszombie. Nein! Au! Oh. Aua! Wir sind raus. Erwischt! Ja, was? Wer ist, wenn hier jemand einfach mal? Ah, hier gibt's keine Tür. Was ist das? Das Ding will nicht sterben, Mann! Au! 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 Oh! Oh, es ist tot. Oh, schön. Hier ist der Sniper, ist noch eine Minigun. Was für ein Minigun? Hier, die. Ah, das ist ein MP, Bro. Ach so. Ist dasselbe. Oh nee, noch so einer. Oh, fuck! Ah, die kommen einfach so, oder was? Hui! Sniper ist geil, Bro. Ey, also unsere Mates, die sind wirklich nicht die hellsten, Bruder. Oh, ich bin aus Versehen runtergegangen. Sandwich, Bro, Sandwich. Oh, was ist denn das? Ah, wieder so ein Spucker, Digga. Pass auf dein Leben. Was für ein Leben? Bist du komplett tot jetzt, oder was? Jo. Ja, aber ich kann dir immer noch zuschauen, also. Ich springe fröhlich durch die Gegend und mach so, als wäre nie was passiert. Und gleich macht's. Oh. Ich hab keine Muni. Nein, nicht schon wieder so einer. Oh. Nein. Ich sterbe. Jungs. Oh mein Gott. Wie viele sind es? Nick ist auch gleich tot. Ah, cool. Bist du wieder da? Jo. Nice, Bruder. Was geht? Schnapp dir noch ein paar Waffen, Bruder. Yeah. Oh. Nein. Dir da. So, yeah. Okay. Konntest du dir noch eine Waffe nehmen, gescheiter? Jo, Bro. Machen Sie sich für den Kampf bereit. Wir müssen da hinten rein. Mach mal Cookie, Cookie, Lucky, Lucky. Ui. Yeah. Wo ist die Kohle? Ich hol die Kohle, ne? Jo. Okay, ich hab die Kohle. Ah, einer muss die... Okay, man muss die Kohle immer halten. Okay, Mann. Ich brauch Rückendeckung, Bruder. Jo. Komme. Kann ich einen NPC einfach? Wohin jetzt? Sind die Feuer? Ey, ich glaube, wir müssen da weg. Ja, passt. Ja, glaubst du, die hören irgendwann auf? Jo. Siehst du das da hinten? Jo. Ich zähle auf deinen Rücken. Wie lange? Oh Gott. Was soll das denn? Es werden immer mehr. Oh. Mann, verpiss dich. Okay, Ah. Okay. Okay, ich nehme die Kohle wieder. Jo. Bringt gar nichts. Oh mein Gott. Digga, ich hab so viel Pisse in meinem. Holy shit. Wir sind voll abgehoben. Ja, die wollen mich. Was ist los? Ich lade! Ey, die hatten aber richtig Bock gerade auf mich. Wer weint denn hier? Keine Bist Ahnung. du es? Nein. Ah, guck mal, da, sie. Jo, kann ich dir helfen? Hallo, Entschuldigung. Hilfe, Hilfe! Bruder. Was war denn mit der jetzt? Sehr verbunden. Oh, Aber ich will eigentlich. Nee, ich will keine Sniper, Bro. da ist Maschinengewehr. Da. Oh ja, Oh. Okay. Danke dir. Gerne. Oh, fuck, Bro. Ja, ich weiß auch nicht, was hier abgeht. Überall dieses widerliche Zeug. Nein, Bruder, nein, nein, die kommen, ich die stirb kommen. wieder. Nicht sterben. Weg, weg, weg. Ah, fuck. Ich bin so scheiße, Mann. Nicht geil, Mann. Echt nicht geil. Ich werde dich morgen, Kranke, vermissen. Ja, was soll jetzt das heißen, du Wichser? Deine Mutter, du Hurensohn. Nutte. Hä? Was war denn das? Verdient, verdient. Und du hast das wollen auf schwer spielen, Bro. Ja. Bruder, Es wir wären immer noch im Hotel, Mann. Tankschlechter hat den Tank mit dem meisten Schaden zugefügt. Jo. Bruder, du warst doch eine halbe Stunde tot. Worth it, Bro. Hat der Witch denn mal. Ah, das war die Hexe, wo so gepinst hat, die dich Ah. one-hitted hat. Ah, Was hat der für eine Waffe gehabt? Aber du bist wieder am Start, oder? Jo. Vi sitter här i.